Unser innerer Verstand, unser guter Wille, etwas Gutes zu tun für den anderen, was gleichzeitig für mich dann auch gut wieder zurückkommt, das ist einfach das Tun, was fehlt in unserer Gesellschaft. Bis heute werden durch den Volksbund Opfer von Krieg und Gewaltherrschaft geborgen und eingebettet. Ich finde, dass diese Arbeit, die ich hier durchführe, ein ganz, ganz wichtiger Dienst am Menschen ist und auch an den Angehörigen. Und nichts so schlimmer, als irgendjemanden zu vergessen. Und wir arbeiten dagegen. Der Volksbund hat es sich zur Aufgabe gemacht, alle Opfer zu gedenken und ihren Angehörigen zur Seite zu stehen. Mein Großvater wollte auf die Gustloff, aber nicht wissend, welches Grauen ihn da erwartet. Wenn ich mir vorstelle, da unten liegt mein Großvater und ich kann ihm nur noch gedenken. Erinnern oder gedenken, das ist in der Tat kein Selbstzweck. Der Volksbund versucht, nationenübergreifend und generationenübergreifend beizutragen für Respekt und Verständigung, für eine Vermittlung davon, wie man Kriege verhindern kann und wie wir gemeinsam in einem gemeinsamen Europa dazu beitragen können, dass der Friede, den wir derzeit haben, auch erhalten bleibt. Ohne den Krieg wären auch die Verbrechen des nationalsozialistischen Deutschlands nicht möglich gewesen. Mit dem Projekt Peaceline, das junge Menschen zusammenführt, fördert der Volksbund die Begegnung und Bildung auf europäischer Ebene. Weil sich das ja auch wandelt. Also ich schaue jetzt ganz anders darauf als meine Eltern oder Großeltern und dass man diesen Wandel eben auch mitpflegt und miterlebt. Kriege brechen nicht aus. Kriege werden gemacht und zwar von Menschen. Man spürt eben die Verantwortung, die man hat, nicht für heute, sondern für morgen und für übermorgen. Kriegsgräberfürsorge und Angehörigenbetreuung, Versöhnung und internationale Zusammenarbeit, Bildung und Begegnung. Für all das steht der Volksbund. Gewissheit. Gedenken. Dankbarkeit. Vertrauen. Geschichte. Frieden. Versöhnung. Hilfsbereitschaft. Verantwortung. Wertschätzung. Fortschritt. Wandel.